Das ist dann unser Ladegerät mit 35 Watt. Hier sehen wir nochmal die genaueren Werte. Also Type-C, also wenn da zum Beispiel bei 9 Volt, 3 Ampere wäre es dann 18 Watt. Oder bei 20 Volt dann wäre es dann und 1,75 Ampere wäre es dann 35 Watt. Und dann haben wir nochmal Typ A, haben wir zum Beispiel 9 Volt und 2 Ampere, also könnten wir dann 18 Watt erreichen. Jetzt testen wir mal. So, erstmal einen Laptop aufladen. Hier sehen wir die Werte. 20 Volt, ungefähr 1,5 Ampere und 30 Watt. Jetzt laden wir mit dem Handy. So, diesmal sind es ungefähr 9 Volt, 3 Ampere und 25 Watt. So, hier sind wir jetzt mit Typ A eingesteckt. Schauen wir uns die Werte an. Wir laden erstmal unser Handy auf. Ja, wir sehen, es lädt gerade. Schauen wir uns die Werte an. Also wir haben 9 Volt, ungefähr 1,5 Ampere und so um die 15 Watt.